Hallo zusammen, das ist Valerio, das ist Seraina und ich bin Sabrina und wir sind aus dem ICF Zürich vom Dance Ministry. Wir haben was ganz Tolles für euch bereit und zwar haben wir die Vision, dass wir einen riesen Unterschied sehen und merken, wenn wir zusammen im Worship mit der Band, mit der Crowd tanzen. Wir sehen, wie das in der Atmosphäre einen Unterschied macht, dass die Leute freier sind zum Worshipen, dass die Leute Ketten zerbrechen können und dass es einfach eine riesen Unterstützung ist im Worship. Und für das haben wir ein Konzept, und zwar haben wir immer einen einfacheren Teil vom Tanz, den nennen wir den Crowd Dance. Den kann die ganze Crowd mitmachen und auch die Worshipper. Dann haben wir ein bisschen schwierigeren Teil, eine Choreografie, und die können alle lernen, die sich mehr Zeit nehmen möchten, oder auch die Leute, die schon ein bisschen Tanzerfahrung haben. Und alles zusammen soll eine Einheit bilden mit dem Worship-Team. Und wir geben euch jetzt so Tutorials, dass ihr das alles lernen könnt, Schritt für Schritt. Wenn ich aber sage, die rechte Hand, dann ist es gespiegelt für euch auch die rechte Hand dann, wenn ihr es anschaut. Okay? Also, let's go! Hallo zusammen, das ist der einfache Crowd-Tanz zu Our God is Real Remix. Wir drehen uns auf die rechte Seite und haben dreimal Klatschen auf U, O. Dann das Gleiche nach links, U, O, dann in die Mitte, U, O. Da gehen wir so ein bisschen nach oben und dann kommt Our God is Real und auf das haben wir Our God is Real. Und währenddem wir die Hände zeigen, machen wir die Füße zu. Our God is Real. Und dann ziehen wir es da so nach unten. Gleich nochmal. Wir haben U, O, U, O, in die Mitte, U, O, Our God is Real. Dann kommt es nochmal. U, O, U, O, in die Mitte, U, O, Our God is Real. Dann kommt der Drop und dann gehen wir voll ab. Okay, mit Musik. And we believe.